Er, أو sie, أو es. أو Er ist. أو دخوا Sie ist. أو دخوا Es ist. أو دخوا Orangen, برتقال Äpfel, سيف Brot, نان Gras. جيا Er ist Orangen. أو برتقالان دخوا Sie ist Äpfel. أو سيبان دخوا Das Pferd ist Gras. Es ist viel. حسب يا دخوا أو پر دخوا Er isst gern Brot. أو بكيف نان دخوا Was isst du? تو چه دخوي Ich esse Reis. از برند دخون Wir essen zusammen. أم بهورة دخون